heute machen wir noch einen bonus track strobel schwarzen see schauen wir ob es gelingt irgendwo da oben in den bergen gibt es den schwarzen see keine ahnung wie drauf gewohnten schmalen wegen super toll bergauf schwarzen see bonus ziel finished die Bis zum nächsten Mal. Ah, Corona-Time. Alles voll. Und somit rund herum um den Schwarzen See und endgültiger Abschied. Tschüss, tschüss.